Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks im YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich zeige euch heute, wie ihr Schnarchen richtig anpacken könnt mit unserem knackigen 3-Punkte-Plan. Kommunikation ist das A und O beim Thema Schnarchen, auch wenn es nicht immer leicht fällt. Klar ist es unangenehm oder manchmal sogar peinlich, darüber zu sprechen. Aber Schweigen hat noch niemandem geholfen. Eure Bettpartner sind diejenigen, die am meisten unter dem Thema leiden. Denn sie bekommen nachts oft stundenlang kein Auge zu und sind am nächsten Tag entsprechend erschöpft. Aber auch für euch selbst als Schnarcher ist das Thema nicht ohne. Das Ganze kann krankhafte Züge annehmen, indem ihr eine obstruktive Schlafapnoe entwickeln könnt. Also Mut zusammennehmen, Thema ansprechen. Wenn euch das schwerfällt, zieht Freunde zu Rate oder sprecht mit einem HNO-Arzt oder einem Allgemeinmediziner. Der wichtigste Schritt besteht darin, herauszufinden, warum ihr schnarcht. Denn Schnarchen kann viele Ursachen haben. Schnarchen entsteht deswegen, weil das Gewebe in den oberen Atemwegen im Schlaf in Vibrationen versetzt wird. Dafür gibt es aber mehrere Auslöser. Ein möglicher Auslöser ist die Nasenatmung. Wenn sie beeinträchtigt ist, kann man schnarchen. Schnarchen kann aber auch deswegen entstehen, weil man im Schlaf durch den Mund atmet. Eine dritte Ursache kann sein, dass die Zunge im Schlaf nach hinten in den Rachen sinkt und die Atemwege verengt. Ihr solltet euch für die Ursachenforschung auf jeden Fall professionelle Hilfe suchen. Wendet euch entweder an einen HNO-Arzt oder einen Allgemeinmediziner oder macht einen der Online-Selbsttests, wie ihn zum Beispiel somnishop.com anbietet. Jede Schnarchform lässt sich mit einer anderen Therapie behandeln. Es gibt keine Universallösung. Erst wenn ihr wisst, weswegen ihr schnarcht, könnt ihr euch auf die Suche nach dem richtigen Produkt machen. Bei Nasenschnarchen kommen oft Nasenspreizer zum Einsatz. Bei Mundschnarchen kann ein Mundstück die richtige Lösung sein. Und bei Zungengrundschnarchen kommen vielfach Anti-Schnarchschienen zum Einsatz. Sollten noch Fragen offen sein, einfach das Video kommentieren oder auch gerne mal auf der Webseite von esshealth.org vorbeischauen.